Das 2021er Modell James Cook von Westfalia. Heute stellen wir es Ihnen vor und es hat ganz viele Besonderheiten. Unter anderem hat es einen riesengroßen Slide-Out. So, der Udo wird mal ganz kurz die Maske ausziehen. Wir dürfen ohne Maske nämlich drehen, denn wir wollen das Fahrzeug mal komplett vorstellen. Das ist jetzt wahrscheinlich das High-End-Fahrzeug von Westfalia. Grüß dich, Udo. Hi, grüß dich. Ja, das ist unser High-End-Fahrzeug. Besonderheit bei diesem Fahrzeug, dass wir ein 6-Meter-Fahrzeug haben. 6 Meter nur? 6 Meter nur. Und wir können hier ein Bett generieren hinten, was 2,7 Meter lang ist und 1,70 breit. Das machen wir mit unserem Slide-Out. Da sind wir auch meiner Meinung nach die einzigen, die dieses bis jetzt so machen im Kastenwagenbereich. Zweite Besonderheit bei diesem Fahrzeug ist in dieser High-End-Klasse, dass das Aufstelldach mittlerweile elektrisch bedienbar ist als Option. Ja, ich zeige es mal gerade hier vorne, da sieht man es. Das sind natürlich Scharniere, die schaffen Vertrauen. Das heißt, ich nehme an, der Motor ist da drin? Da sind unsere Elektromotoren drin versteckt, ja. Vorne ist es drin. Das habt ihr jetzt mal designt, so ein Aufstelldach zu entwickeln und zu konstruieren. Das ist gar nicht so trivial, oder? Nein, aber mittlerweile sind wir in Reda Wiedenbrück das Kompetenzzentrum für Aufstelldächer in der Rapido-Gruppe. So sieht's aus. Ja, James Cook, das ist etwas, was man kennt. Der Name, der ist bekannt. Die Rapido-Gruppe aus Frankreich, einer der ganz Großen in Frankreich. Einer der ganz Großen in Frankreich und ich sage auch mal in Europa mit seinen Marken. Und wir sind froh, dass wir zu diesem familiengeführten Unternehmen dazugehören. So ist es, ja. Das Ganze ist Möbelbau, Holzbau dominiert. Das heißt, der Inhaber, der liebt Holz. Das ist das, was ich und er liebt es natürlich, Qualität zu liefern. Das Aufstelldach, wenn ich das allein schon sehe, da oben mit den Metallapplikationen von dem Motor, das schafft Freude. Und ich glaube, viel Aufmerksamkeit. Gerade eben war eine riesengroße Traube, die mussten wir leider verscheuchen, weil wir das Fahrzeug noch filmen müssen kurz. Ja, das Fahrzeug hat ein sehr großes Interesse geweckt. Natürlich sieht alles nach Holz aus, aber wir sind halt gewichtsgetrieben und somit versuchen wir auch so leicht wie möglich zu bauen, dass unter dem Holz halt Leichtbaumaterialien verarbeitet sind. Ich zeige mal gerade das Außendesign matt. Das Ganze steht auf Mercedes-Benz. Ja, Frage, Allrad möglich hier? Allrad möglich, kein Problem. Das gibt es als Front oder Heck, wie man will? Bei uns nur mit Heckantrieb und eben optional mit Allradantrieb. Ja, das Schöne ist natürlich beim Heckantrieb, dass der Antrieb dort ist, wo die meiste Last ist. Allrad läuft gut bei euch? Man muss sagen, mindestens 50% sind Allrad und auch der große Motor. Unsere Kunden, die halt sich auf Mercedes eingeschworen haben, die wollen dann auch wirklich das volle Paket haben. Ja, hier steht ab 82.000 €. Der Werterhalt mit, ich sag mal, von den Fahrzeugen von Westfalia ist sehr, sehr groß. Die Marke ist sehr, sehr bekannt. Ja, der Werterhalt von Westfalia ist sehr groß. Aber man muss sagen, die Reisemobilbranche mit seinen Fahrzeugen hat im Allgemeinen einen geringen Wertverlust. Ich zeig's mal gerade, das Ganze gibt es auch mit festem Hochdach übrigens. Das werden wir uns gleich mal angucken. Ab 84.000 € ein etwas anderes Konzept. Das heißt, man muss sich das mal ganz genau anschauen, für wen was ist. Ja, James Cook AD, ist das die Bezeichnung von dem Fahrzeug? Ja. Das ist der mit dem Aufstelldach, AD wie Aufstelldach. Wir bieten das Fahrzeug in 3 Varianten an. Einmal mit dem ganz normalen Chassis, flach mit Blechdach für 2 Personen. Dann einmal mit dem Aufstelldach, wo man hin und wieder mal mit 4 Personen fahren möchte. Und dann mit unserem Hochdach, wo man das ganze Jahr über mit 4 Personen fahren könnte. 101.000 € sind im Vergleich zur Technik, die ja verbaut ist, hier ist ja Hightech drin. Also ich sage nur, der Slide-Out, das ist ja ein Novum. Wenn man damit auf den Campingplatz fährt, dann ist die Traube groß. Da ist man schon mal ganz weit vorne mit. Ist wirklich so, oder? Ja, das ist so. Das gibt es nicht so oft. Man hat es in den letzten, ich sag mal, letzten Ausstellungen haben wir es relativ oft gesehen. Hier ist Patricia, hallo. Hallo Sven. Edel, oder? Ja, man sitzt auch richtig, richtig gut. Ich finde halt dieses Black and White, also dieses Schwarz-Weiß, einfach total modern und super stylisch. Ja, wenn man das sieht, also da könnte auch der Scheich von Abu Dhabi mitfahren. Das ist tatsächlich so, dass also diese Fahrzeuge gerade von Mercedes-Benz ganz oft zum Hightech und High-End Transport von Personen benutzt werden. Das stimmt. Also Mercedes ist ja
keine unbekannte Marke, sag ich mal. Und viele Leute möchten gerne auch den Stern vorne drauf haben. Ja, wie das Ganze umgesetzt ist mit dem Aufstelldach, das werden wir gleich mal zeigen. Das wäre so der Arbeitsplatz, zumindest mal von der Patricia. Das Leder ist echt? Das ist diesmal Kunstleder, aber so hochwertig, dass man gar nicht merkt, dass es Kunstleder ist. Ich zeig's mal gerade, wenn du mal machst. Mach mal. Ja, es quietscht sogar nach Leder. Es quietscht nach Leder. Ja, das könnte das berühmte Taxileder sein, ja, was es nämlich gibt. Extrem belastbar mit allem drum und dran, aber es hat riesen Vorteile gegenüber Leder. Auf jeden Fall. Ja, das sagen wir mal. Wir gehen am besten mal rein. Patricia, mach uns mal auf. Sie hat es gesperrt, damit wir mal ganz alleine besichtigen können, denn es gilt ein Haushalt pro Gruppe. Ja, also man muss sagen, das Sicherheitskonzept hier ist streng, aber die Kunden nehmen es an und ich glaube, das ist auch sinnvoll, dass man hier ein bisschen aufpasst, weil das ist die erste große Messe wieder und ist auch sozusagen die Vorbereitung für weitere Messen, wenn das mit dem Konzept passt. Okay, ich zeige es mal ganz kurz. Wenn du mal gerade so nett bist, mal gerade das Volume ein bisschen runterdrehst vom Fernseher, ansonsten kriegen wir gleich Probleme mit dem Sound, mit allem drum und dran, denn wir wollen nämlich den Innenraum mal komplett vorstellen. Allein das Design von außen, also ich sag mal so, ich habe sowas noch nie gesehen. Das ist unglaublich schön. Ja, also wir haben uns da schon Gedanken gemacht und uns natürlich auch Unterstützung von einem Designer geholt. Aber in der hochwertigen Preisklasse, da kann man nicht mehr unbedingt nur quadratisch praktisch gut bauen. Da muss man auch ein bisschen auf die Formgebung, auf den Stil achten. Und das haben wir hier, glaube ich, ganz praktisch umgesetzt. Ja, das Ambiente-Licht ist sehr modern. Das hier wirkt so ein bisschen wie im Privatflugzeug, wenn man hier so einsteigt. Das heißt, die Ledersitze, die da sind, das heißt, die Nähte, die sind gesteppt hier. Ich habe so ein Karo-Muster mit drin. Die Schränke unglaublich reduziert. Sie wirken gar nicht als Schränke, sondern als eine Linie. Ja, das ist halt eben unser Style bei diesem Fahrzeug, dass wir das Fahrzeug so konstruiert oder designt haben, dass es aussieht wie eine Linie mit Rundung, halt nicht eckig und kantig, sondern ein bisschen rund, weil rund gibt auch das Gefühl, mehr Raum zu haben. Schlafen wie im Hotel, das Gefühl hat man hier selbst im Kastenwagen. Das Besondere ist die Kompaktheit hier. Nochmal die Länge? Die Länge 6 Meter. 6 Meter. Mit eingefahrenen Slide-Out. Und das Slide-Out sind nochmal 80 Zentimeter, die wir nachher gewinnen. Ja, das ist eine Menge. Also wer sich da auskennt, das sind fast 15%, die er an Länge gewinnt, die ich nicht mitschleppen muss. Das ist das Schöne. Das heißt, er ist sehr, sehr übersichtlich, kommt überall rein. Ja, ich kann das wirklich im Alltag nutzen. Ich kann vor dem Supermarkt parken. Ich habe kaum Parkplatzprobleme, weil ich mit einem 6-Meter-Fahrzeug doch auch schon in der Klasse bin, wo der ein oder andere Pkw schon ist. Das sind ja auch viele, die sagen, ich fahre den mal ganz alleine. Das hier ist so, sagen wir, ein ganz, ganz tolles Fahrzeug, wenn ich ein bisschen Aufsehen erregen möchte oder wenn ich mir mal einfach was Gutes gönnen möchte, oder? Das auf jeden Fall. Da oben ist das Display, MBUX. Da ist das MBUX, ja genau, das MBUX von Mercedes. Auch als zweites Display, das habe ich schon mal bei jemand anderem gesehen, der das auch mit verbaut hatte. Bei Vario Mobil, da hatten sie es mit drin. Ja, unser Display ist mit Mercedes entwickelt. Also alles, was ich dort auf dem Display sehe, kann ich auch von vorne aus steuern. Ja, ich zeige noch mal gerade so kleine Details, bevor wir ganz nach vorne gehen. Das ist unter anderem, wenn ich hier sitze, ist es wie im Flugzeug, habe ich 230 Volt. Ich habe 12 Volt mit drin. Ich habe USB mit drin. Sitze sind drehbar natürlich. Auf jeden Fall. Das ist unerlässlich bei einem Reisemobil, die drehbaren Sitze. Und was wir auch noch als Novum haben, ist unsere Badtür, die aus leichtem Kunststoff ist, warmem Kunststoff. Es ist blickdicht, aber lässt Licht durch und halt eben auch rund geformt. Da vorne das Cockpit. Ja, das ist natürlich seitdem der Sprinter mit MBUX, teilweise mit Allradantrieb und so weiter. Mercedes-Benz hat es euch nicht so ganz einfach gemacht. Ja? Das heißt, jetzt mittlerweile alles verfügbar, alles da. Ich glaube, als Kasten ist er schon relativ lange da. Oder? Als Kasten ist er schon relativ lange da. Und wir arbeiten sehr eng mit Mercedes zusammen und Mercedes versucht auch alles möglich zu machen, dass wir unsere Ideen mit ihnen zusammen umsetzen können. Unter anderem das zweite Display wie das erste, das heißt, ich habe alle Informationen nach vorne. Ich kann halt meinen ganzen Aufbau auch von vorne steuern.
die Schränke haben es mir so angetan mit dem Lichtdesign. Kann man das auf warm-weiß umschalten? Das kann man auch warm-weiß, ganz warm, ganz weiß. Also man hat da ganz viele Möglichkeiten, das Licht in verschiedene Helligkeiten umzumodellieren. Okay, das heißt, ich kann es auch weich machen. Das ja, ist natürlich jetzt für die Messe ist das ein echter Hingucker. Also weißes Licht ist toll, wenn ich arbeiten möchte zum Beispiel. Das heißt, ich habe auch ein ganz tolles Ambiente bei den hochweißen Fronten, die ins Matt sind. Ja, glänzende Fronten haben natürlich dann so ein bisschen den Nachteil, dass man die Fingerabdrücke doch hin und wieder sieht. Wir haben uns dafür für matte, weiße Oberflächen entschieden. Ja, jetzt wäre natürlich hier am Dach noch mehr möglich, aber hier ist ja tatsächlich ja, das Aufstelldach. Und das Aufstelldach ist nicht irgendeins. Wenn man sich hier das Ganze mal anschaut, das hat hier eine Schale mit drin, eine Integration. Hier sind Lampen mit drin. Schön gemacht. Das heißt, ich habe auch Komfort und Stil habe ich oben. Auf jeden Fall. Und was man hier nicht sieht, das ist versteckt. Das ist in der Matratze, haben wir noch ein Federsystem, was einen Warte, ich gehe mal hoch. Guten Schlafkomfort gibt. Patricia, wenn du mal kurz mal hilfst. Das kriegen wir irgendwie hin. Ne, so geht's nicht. Warte mal kurz. Ich stehe nämlich schon auf der Leiter. Patricia, die macht jetzt mal eins. Ich gehe mal hoch und heb die Matratze. Genau, du gehst mal hoch, hebst dann die Matratze hoch. Wir müssen die Matratze aufmachen. Das ist alles in der Matratze. In der Matratze versteckt. drin. Ja, das heißt, das Schlafsystem funktioniert wie? In der Matratze sind Federelemente, die halt ja, sich dem Körper anpassen. Man liegt nicht irgendwo hart auf einem Gestell, sondern man hat dazwischen noch die Federung, was auch bedeutet, dass auch eine gewisse Unterlüftung der Matratze bietet. Stark ist, ich kann die Leiter links und rechts anschlagen. Ich kann sie rechts und links anschlagen, wenn ich möchte, aber Sinn macht es eigentlich auf der linken Seite. Steht es auch nicht im Weg, ja. Die Sitze hier, Automativen, also es ist unglaublich stark, erinnert mich das an Mercedes-Benz hier, wenn man das so sieht, also vom Design her und wie die Verarbeitung ist. Die Verarbeitung von den Sitzen ist sehr hochwertig. Das kann man sehen, dass wir auch Wangenstützen haben. Das natürlich während der Fahrt den Mitreisenden extrem Halt bietet, weil in Kurven sollte man doch schon sicher sitzen. Na, den Schrank machen wir mal kurz auf, bitte. Kleiner Schrank unten drunter. Unten drunter kleiner Kleiderschrank, wo man auch mal seine Hemden hinhängen kann, ohne sie verknittern zu müssen. Oder Jacken, das heißt hängende Artikel. Dann das Highlight ist ja wohl die Duschtür, oder? Die Duschtür ist das Highlight, also habe ich bis jetzt auch noch nicht so in der Form irgendwo gesehen. Habe ich auch noch nie gesehen. Das ist so eine Warmstruktur. Ja, Wabenstruktur, es kommt Licht durch, aber es ist blickdicht. Wenn du mal kurz zumachst, Patricia, bitte. Ja. Lass mal sehen. Das heißt, ich bin quasi noch da, ich sehe aber nichts. Oh, das ist schon so ein Designerhotel, so ein bisschen hier, oder? Ja, das ist schon was ganz Feines. Also wer so ein bisschen Design verliebt ist und Luxus pur auf engstem Raum haben möchte, der sollte sich das Fahrzeug schon mal anschauen. Ja, stark ist der Slider, das werden wir gleich mal zeigen. Der ist hinten drin. Wenn du mal kurz aufmachst, Patricia, bitte. Das System ist wahrscheinlich so vom Slider, dass es automatisch einfährt, die Matratze. Die Matratze, oder ist was vorzubereiten? Nein, man muss nur die Seitenstücke rausnehmen und sonst schiebt sich das ganze Gestell übereinander, wenn das Slide-Out einfährt. Ja, stark ist auch das, ich sag mal so, das Heimelige, was ich hier habe. Das bedeutet also hinten im Slider, wenn ich drin bin, das ist so richtig, ich weiß nicht, also es ist unglaublich toll, oder? Es ist wie eine kleine schützende Höhle. Also man hat da schon einen gewissen Wohlfühlfaktor. Ja, die Türen, die sind aber durchgezogen. Hier oben habe ich noch ein indirektes Licht, komplett von oben nach unten durchgehend. Und hier unten kann ich mich draufstellen. Die große Tedford-Toilette mit drin. Flugzeug, oder? So ein bisschen. Ja, Flugzeug, aber halt eben auch ein bisschen auf schön gemacht. Krass. Ja, ich komme mal raus. Ich zeige mal so ein kleines Detail da oben. Der Beschlag, der drauf ist wahrscheinlich Edelstahl oder Alu. Auf jeden Fall. Dort im Nassbereich müssen wir natürlich Materialien verwenden, die nicht rosten. Der Kühlschrank von beiden Seiten zu öffnen. Patricia, mach mal kurz auf. Dass wir den sehen. Also einmal kann ich vom Bett aus, kann ich mich bedienen.
Genau, da das ja doch alles ein bisschen auf engstem Raum ist, haben wir dann versucht, mit dieser Doppeltür die Möglichkeit zu geben, einmal hier von der Küche an den Kühlschrank ranzukommen, aber auch wenn ich im Bett liege, nicht unbedingt aufstehen zu müssen, sondern dann auch vom Bett aus an den Kühlschrank ranzukommen. Krass. Oder im Bad, so wie wir jetzt gerade sehen. Ja, das ist schon extrem edel von Kastenwagen, oder? Richtig, richtig edel. Also man merkt, dass halt hier die Qualität von Mercedes vorhanden ist. Wie gesagt, ich bin ein absoluter Fan von dieser Schwarz-Weiß-Kombination. Das macht einiges her. Das ist so ein bisschen wie so eine im Edelclub, oder? Ja. Oder in so einem Designhotel ein bisschen. Ja, das hast du sehr gut beschrieben. Das Auch, stimmt. wenn du mal gerade so lieb bist, hinten mal aufs Bett drauf gehst. Sie ist 1,67 Meter groß, unser Normmaß, Patricia, Radiomoderatorin und Studentin für Journalismus. Seit 9 Tagen unterwegs. Hier sieht man, wie sich das Ganze nach hinten verjüngt. Das heißt, man schläft dann mit dem Kopf wahrscheinlich hierhin zur Fahrer. Man kann sich das aussuchen, wenn man sagt, hinten mit den 1,40 Meter Breite komme ich gut klar, dann kann man mit dem Kopf hinten zum Fenster schlafen. Aber wenn man sagt, ich brauche ein bisschen mehr Platz im Schulterbereich, dreht man sich um und dann hat man hier vorne 1,70 Meter Breite. Ja, der Slideout ist gut isoliert. Der ist isoliert auf jeden Fall. Also man kann auch in kälteren Zeiten da drin schön warm schlafen. Und beheizt wird das Ganze mit Diesel? Dieselheizung, ja. Wir verwenden bei allen unseren Fahrzeugen die Dieselheizung, weil sich das für uns sehr praktikabel gezeigt hat. Ja, man braucht nichts mitschleppen. Das heißt, ich brauche nur ganz kleine Gasflaschen. Nur eine ganz kleine Gasflasche, nur noch zum Kochen. Und somit ist man da auch vom Platz her ein bisschen besser gestellt, wenn man die nirgendwo unterbringen muss an der Seite. Sehr schön. Ja, wir gehen mal raus, dann schauen wir uns das Fahrzeug nochmal von außen an. Die Leute warten schon, denn ja, knapp über 100.000 € sind hier natürlich gut angelegt, denn die Fahrzeuge sind ja nicht nur für 1-2 Jahre gedacht, sondern für 10, 15. Man sieht wirklich die Westfalia-Fahrzeuge sehr lange auf der Straße. Das ist richtig. Also unsere Kunden behalten ihre Fahrzeuge eigentlich ziemlich lange, weil Westfalia als Erfinder des Kastenwagens, sage ich mal, hat halt eine große Fangemeinde. Das stimmt, ja, wenn man das so sieht, also zumindest in meinem Alter, ich bin ja 52, das spricht für Qualität. Westfalia, früher gab es ja nur Westfalia, also die Leute, die im Westfalia hatten, die waren beneidet. Heute fährt ja jeder Kastenwagen, also Camper, sage ich mal, viele fahren Kastenwagen. Ja, Westfalia, wie gesagt, Erfinder des Kastenwagens und viele sind nachher auf diesen Trend aufgesprungen und wie man auch sieht, hat sich der Trend mittlerweile durchgesetzt. Ja, ich zeige mal gerade die Verarbeitung hier von dem Slideout, dass man mal drunter gucken kann. So eine Entwicklung von einem Slideout, da muss ja alles passen, wir sind ja nicht in Amerika hier. Das muss alles passen und das ist wie gesagt unsere eigene Entwicklung. Wir sind davon überzeugt, dass es sehr gut funktionieren wird. Im Kastenwagenbereich gibt es den Slideout noch nicht, aber Slideout ist ja auch nicht wirklich was Neues. Das ist jetzt eine Neuheit, richtig? Das 2021er Modell? Das ist jetzt eine komplette Neuheit. Das ist jetzt auch schon ein seriennahes Modell. Letztes Jahr hatten wir nur unsere Prototypen zur Verfügung, aber jetzt gehen wir in Richtung Serie. Schön, ich zeige mal ganz kurz das Preisschild. Ja, das Fahrzeug zieht unglaublich viele junge Leute an. Also das ist ja klar, das Preisschild, aber es fängt schon wesentlich günstiger bei euch an. Also nicht nur bei 100.000. Nein, wir fangen mit unserer Amundsen-Baureihe, das ist die Einsteiger-Baureihe, unter 40.000 € an. Unter 40.000 €, das ist ja fast schon Discount für Westfalia-Verhältnisse. Kann man so sagen, für Westfalia schon, aber man bekommt für diesen Preis auch die Westfalia-Qualität. Ja, 101.096 €, das ist wahrscheinlich der Preis mit, schauen wir kurz, mit 19%. Denn ich nehme an, man wird die Fahrzeuge nicht bekommen in diesem Jahr. In diesem Jahr bekommt kaum einer, der jetzt auf der Messe kauft, ein Fahrzeug von uns. Wir haben aufgrund der großen Nachfrage auch lange Lieferzeiten. Aber unsere Kunden warten dann auch mal ein paar Monate länger auf ihren Westfalia. Ja, vielen Dank, Udo Schauland. Deine Aufgabe bei Westfalia. Ich bin der Vertriebs- und Marketingleiter hier bei Westfalia. Das hast du gut gemacht. Das Thema Erklären ist ja in der heutigen Zeit. Ihr seid sehr zufrieden, 20.000 Personen. Ihr verkauft sehr gut. Wir verkaufen sehr gut. Wir sind ohne Erwartung hergekommen. Aber man muss sagen, es ist ein tolles Publikum hier und wir haben sehr, sehr gut verkauft.
Dankeschön. Gerne.